Ich ziehe mich mit dem ganzen schönen Schnee weg. Hui, hui, hui. Spassig. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Es sieht total witzig aus, wenn der Schnee da runterrollt. Hier sieht es so aus, als hätte er Spaß. Aber der Horn auch so ein bisschen. Das passt schon. Jetzt ist die spannende Frage, ob die Rinne breit genug ist für Jochens Skier. Jochen hat die längsten Skier. Ups, da guckt der Bergküro um die Ecke. Heißer. Also das war jetzt in dem Fall der Jürgen. Diskussion, Ski zu lang oder nicht? Müsste man mal drüber nachdenken. Oh, cooles Panorama. Ja, ich stelle sie nach mit dem Licht. Ja, schön ist es. Sau schön. Sau geil. Ich weiß gar nicht. Ich traue mich jetzt noch, ob der Jochen editieren kann oder nicht. Mal resumen. Klar. Und tschüss. Ich traue mich jetzt. Ja, ich liebe es.